Willkommen zurück bei Retrocast. Sinnlose Let's Plays mit Fable 1 und in der letzten Folge habe ich mich nicht so gut angestellt, ich weiß. Und wir könnten mal schauen, wie da noch ein bisschen etwas verbessern, oder? Ich glaube, ein bisschen etwas haben wir gesammelt. Ich würde mal sagen, da gehen wir sicher mal rauf. Da gehen wir auch mal rauf. Haben wir da auch noch gehabt, gell? 1100, Zielgenauigkeit. List. Ich glaube, Zielgenauigkeit nützt ein bisschen mehr. Und List kann ich nicht, gell? Mal kann ich auch. Und Zauber hätten wir natürlich noch den Blitz, wäre cool, aber für den haben wir sicher zu wenig. 18'000 werden wir jetzt, könnte man sagen, für den sparen wir noch ein bisschen. Oder wir probieren mal etwas Neues aus, aber etwas Neues ausprobieren, ja, nein. Ich würde sagen, das sieht gut aus, dass wir da jeden auch nochmal eine Stufe aufhauen können. Und Gesundheit, wenn da drin liegt, gehen wir natürlich nochmal eine Stufe rauf, weil da habe ich ja gesehen, oder haben wir gesehen in der letzten Folge, dass ich da sicher kann brauchen. So. Ja, Kleider gefallen mir ehrlich gesagt gerade auch nicht da. Ausrüstung. Na, da hinten haben wir, glaub ich, Gesamtding, oder? Keine Bekleidung. Dörfler, Räuber, Scheiße haben wir. Attentäter haben wir noch. Lehrling. Machen wir da und die Schuhe. Nein, hätten wir die Attentäterstiefel, die ich gerne gehabt hätte. Hose, ja. Oberteil, haben wir irgendetwas Schlaues? Ja, Räuberhemd natürlich nur, gell. Geld hätten wir zwar auch ein bisschen zusammen wieder. Wir könnten eigentlich mal schauen, ob wir uns ein bisschen etwas an Ausrüstung könnten zusammen kaufen, dann mal noch wieder. Vielleicht einmal noch besseres Schwert, einen besseren Wagen haben wir uns ja schon mal gekauft. Mit dem Mace müssten wir mal reden, aber wir könnten auch einfach mal noch schauen, was für Quests das wir hätten, oder? Wir könnten da mal noch ein paar Quests machen. Heldenmassaker. Oder Heldenrettung. Oder die Haupthöhle könnten wir eben auch mal noch probieren, oder? Ja, ich glaub, mit den Haupthöhle mal ausprobieren. Oder? Und jetzt sind sie nicht markiert, oder wie? Schon, oder? Falscher Knopf. Da wird die Hauptquest, Powerstone da, ja. Versammlung, ja, da NPC, da, da. Komm. Ist da neben Quest-Symbol da, hä? Nehme ich an. Wenn wir da in den Rosengarten. Stimmt da, wo ich erzähle oder nicht? Keine Ahnung, wir schauen einfach mal. Wenn wir uns mal da nicht teleportieren. Mal das Goldige auf der Karte ist die Hauptquest, das andere ist so Nebenquestmäßig, oder? Wenn ich da richtig interpretiere. Und schneller laufen könnte ich auch noch. Wenn wir da noch irgendwo etwas gehabt, wo wir hätten können go angeln gehen. Geangelt haben wir auch schon eine Weile nicht mehr, würde ich sagen. Oh, sieht nicht so aus. So. Landhaus Rose. Und ein paar Lebensfiolen hätte ich wieder kaufen können, oder? Questbeginn. Sprech mit der Großmutter im Landhaus Rose. Ja, was machen wir da? Können uns aber da auch mal noch ein bisschen umschauen. Ah, da jetzt eine Türe. Bei der ersten Verabredung mach ich niemals auf. Mein Herz wurde schon zu oft gebrochen. Ich kann nur jemanden reinlassen, der mich wirklich liebt. Okay. Müsste ich da wahrscheinlich jemanden mitnehmen, wo in mich verliebt ist oder so? Dass ich reinkäme, vermute ich mal. Mal ums Haus herumschauen. Da ist ein Haken. Da ist eine Truhe. Der Böse. Wieso ist der böse, wenn ich Pflanzen kaputt mache? Okay. Ein bisschen Geld nehmen wir doch auch gern. Sagen wir auch nicht nein. James, bist du das? Oh, James ist mein Enkel. Ihr müsst ihn finden. Er ist mein letzter Verwandter. So ein hilfsbereiter Junge. Ich weiß nicht, was ich ohne ihn tun würde. Ich wusste es. Er ist wieder in diese Höhlen gegangen. Ich weiß es einfach. Was er da sah, hat ihm letztes Mal allerdings einen gehörigen Schrecken eingejagt. Aber er brachte Gold mit zurück. Oh, und als er dort war, hat er noch was gefunden. Ich weiß nicht, wofür es ist. Es könnte aber nützlich sein. Hier. Sechskantschlüssel. Sucht ihn. Ich weiß nicht, was ich tun würde, wenn ihm etwas zugestoßen wäre. Okay. Höhle, Höhle, er ist wieder in diese Höhle gegangen. Welche Höhle? Steht nicht Garten, steht Cottage. Müssen wir richtig lesen. Egal. In dem Fall gehen wir zu der... Und oh, wie sieht's noch mit dem Trinkhaus? Ah, falscher Knopf. Willenskraft, Wiederbelebung 5, 2, hä, ja, ist ein bisschen mager, aber wir probieren es jetzt einfach mal auf gut Glück und einen Platz, wo wir könnten angeln. Haha! Mondfisch. Der ist speziell in dem Fall, hä? Greatwood Höhlen. Da sind wir da, glaube ich, schon mal gewesen, oder? Da ist die Händler-Eskorte durchgegangen. Da jetzt, glaube ich, gar Gegner rum, keine. Aber die habe ich abgemetzelt das letzte Mal, darum sind keine rum das Mal. Und wir müssen in dem Fall da hindern. Sieht sehr vertrauenswürdig aus. Ich bin hier gefangen! Ja, ich hab's gehört. Ein Fisch. Ja, Fernkampf wäre vielleicht ein bisschen besser, hä? Da hat's aber noch Weg, da hat's noch Türen und dort hat's noch Türen. Sollen wir uns die Türen an? Ah, mal schauen die Türen an. Tränke kann ich jetzt schon bald alle aufgebraucht, das ist nicht so gut. Ich bin hier gefangen! Eure Gesundheit ist auf niedrigem Stand. Habt ihr Tränke oder Essen? Du nervst da hinten, Mann. Danke, Kumpel. War echt peinlich, von diesen Hops geschnappt zu werden. Die Jungs und ich haben in den Höhlen Schätze gesucht. Laut den Legenden sind sie voll davon. Und gut geschützt. Die haben uns gefangen und in Käfige gesteckt. Seitdem bringen sie einen nach dem anderen weg. Keine Ahnung, was sie mit dem Rest gemacht haben, aber ich habe grauenhafte Schreie gehört. Aber je weniger Leute, desto größer der Anteil, oder? Also suchen wir gemeinsam. Nein. Sind die auch kaputt machen? Ah, egal. Ich hätte jetzt lieber gehabt, wenn wir irgendwie noch einen Trank gegeben hättest oder noch etwas. Oder wenn da eine junge noch Kiste rum gewesen wäre oder etwas. Sind jetzt Gegner draussen noch respawnt da? Kommen die wieder? Ja. Ich sehe es nicht, wo sind sie? Ah, dort. Ja, es sollte vielleicht ein bisschen mehr auf Fernkampf bleiben, hä? Wäre noch sinnvoll. Aber wenn man die eigentlich so relativ einfach kann ausschalten kann, müsste ich vielleicht gleich mal noch in den Raum reingehen, wo ich mich da vielleicht auch nochmal eine Überraschung bereichen wird. Eure Willensenergie ist auf niedrigem Stand. Passt auf! Ja, also eine bessere Waffe wäre ganz sicher nicht schlecht. Und 5 Schlüssel. Ja, glaub ich erst 3, oder? Ja, aber da wäre wahrscheinlich wär da etwas Gutes drin. Irgendeine Waffe oder so, könnte man vorstellen. Nahrung. So, wieder Gesundheit ein bisschen aufgefrischt und dann hoffe ich, dass nicht gerade da die zwei Typen vor der Tür respawned sind. Nein, das mal nicht. Zwei Silberschlüssel müsste ich noch haben. Oh, schau, jetzt sind sie respawned dort oben. Eure Willensenergie ist auf niedrigem Stand. Passt auf. Eure Willensenergie ist auf niedrigem Stand. Passt auf. Ja, ich passe ja auf. Gib mir einen Trank oder etwas bitte, oder? Ja, Gold. Kann man Tränke kaufen? Sollte man vielleicht auch mal Tränke kaufen, hä? Ja, nochmal Gold. Flammenverstärkung. Da kann ich etwas machen, ne? Okay. Die Frage ist, wie viele Gegner hat's noch rum? Hätte mich vielleicht gleich zuerst beim Händler wieder sollen gehen eindecken mit ein paar Tränken und so. Wäre vielleicht noch sinnvoll gewesen, hä? Da hat's jetzt einmal 9 rum, so wie es aussieht, vorläufig. Aber ich vermute ja, rausbegleiten müssen wir den Typ auch. Sonst hat man da wirklich nichts gesehen, nein. Ich zumindest nicht. Und ja, halt, das Spiel ist schon ein paar Jahre alt, darum viel Ladezeiten. Auch wenn nur für relativ kurze Bereiche, aber ich sag, die Bereiche sind für die damalige Zeit natürlich schon gut gewesen. Der ist wie in einer Barriere gefangen, hä? Der müsste da. Was wollt ihr denn? Ihr wollt das Kind mitnehmen? Ich gebe es nicht her. Das Opfer muss weitergehen. Bringt einen anderen Menschen, dann kann er gehen. Oder kann die auch? Sie hat mich gezwungen. Hey, holt mich hier raus. Ja, wir haben jetzt eigentlich den Räuber in den Sinn, oder? Wenn wir den Räuber geholt haben. Hätte ich den müssen mitnehmen? Ja, also kann man natürlich auch Zeit rausholen. Ja, komm. Dann müssen wir halt wieder ein paar Gegner kaputt machen. Ich hoffe jetzt einmal, in dem Raum sind sie nicht wieder respawned, oder? Wäre ein bisschen schade. Nein, der Raum bleibt leer, das ist gut. Da wird wahrscheinlich noch ein rum sein. Oder die anderen zwei oben dran. Eure Gesundheit ist auf niedrigem Stand. Habt ihr Tränke oder Essen? Euer Gesundheitszustand ist kritisch. Eure Willensenergie ist auf niedrigem Stand. Passt auf. Ja, es ist alles tief. Euer Gesundheitszustand ist kritisch. Ja, die respawnen eh immer wieder. Laufen wir halt einfach Türen rum. Wäre zwar cool, zum ein bisschen grinden für die Fähigkeit und so. Aber, Euer Gesundheitszustand ist kritisch. Ja, ich weiß, dann gehen wir halt da nochmal Gegenstände. Trophäe, nein. Ah, die haben da hier. Okay. Euer Gesundheitszustand ist kritisch. Ja, erst gemerkt. Okay, dem jetzt überrascht, dass die da hier sind, da hätte ich jetzt nicht gedacht, ja. Gut, der folgt mir jetzt, das ist schon mal gut. Ja, ist mir gleich. Ich laufe jetzt einfach die Türe. Skorm, nun seht euch das an. Hier wimmelt es von ihnen. Ich rieche Gold. Auf sie! Ist zwar nicht die netteste Art, die ich jetzt da gerade vorhabe mit dem Mensch, aber er ist auch nicht unbedingt der netteste Mensch, also ja. Sonst müssen wir gegen den Viech kämpfen, oder? Da will ich eigentlich auch nicht. Was wollt ihr denn? Ihr wollt das Kind mitnehmen? Ich gebe es nicht her. Das Opfer bringt einen... Na gut, nehmt den Jungen. Und jetzt raus hier, bevor ich es mir anders überlege. Was ist los? Ihr habt einen ausgezeichneten Kampfmultiplikator erreicht. Wir sind denn da oben? Habt ihr das Ding gesehen? Ich dachte, es würde mich fressen. Wir müssen hier raus. Schauen, ob es überhaupt mitkommt oder über dort hinten drauf geht. Ah, schau, ist mitgekommen. Ich dachte schon, ich würde nie wieder frische Luft atmen. Aha. Ich auch. Einfach hier durch. Ja, wir haben jetzt ein bisschen beschissen eigentlich, aber ist mir ja gleich, vor allem brauche ich ein besseres Schwert. Wartet, ihr werdet mich doch nicht bei ihr lassen, oder? Die Nymphe soll schlimm sein? Meine Oma ist schlimmer. Was meint ihr wohl, wer mich überhaupt erst in diese Höhlen geschickt hat? Aber das mache ich nicht mehr mit. Bei der ersten Gelegenheit hau ich hier ab. Vorher muss ich aber noch ein paar Sachen holen. Und ihr wollt wohl eure Belohnung. Erzählt aber nicht, was ich gesagt habe. Los! Gleich da oben. Wir haben es geschafft. Seht nach, ob meine Oma da ist. Oh, danke, dass ihr meinen Enkel zurückgebracht habt. James, komm her und nimm deine Oma in den Arm. Hey, was ist los? Ich will, dass das sofort aufhört. Ich habe Aufgaben für dich. Warum läufst du denn weg? James, ich rede. Ja, jetzt recht, ich will auch abhauen. So. Sieht gar nicht aus. Ich glaube, wir können euch ein besonderes Angebot unterbreiten, Sir. Oh, du bist ein Tätowierdingsbums. Nein, auf Tattoos habe ich gar keinen Bock. Hey, ihr solltet Mace in der Gilde aufsuchen. Ihr sollt noch viel, wenn der Tag lang ist. Hast du etwas Schlaues? Es ist mir eine Freude, euch zu Diensten sein zu können. Nein, da ist einfach Haar und so Zeug, da will ich eigentlich auch nicht. Von dir müsste man etwas Böses tun, aber hätte nicht mehr Böses da. Da jetzt glaub ich nicht zum Angeln, aber ich würde gerne auf die Farm und auf die Farm weiss ich, dass man sich nicht können teleportieren kann. Weil es da irgendwie einfach keinen Portpunkt rum hat, wieso auch immer. Ja, Quests und so machen wir sicher nicht mehr in dieser Folge. Also wenn ihr die Schnauze voll habt, dann verstehe ich das. Da fahren jetzt auch noch so Dinge rum, hä? Ja, zeigt es ihnen! Ja, probier's. Wo bist du jetzt hin? Da ist doch etwas Schlaues. Ihr findet bestimmt etwas, das euch zusagt. Ja, und auf eurer Tasche. Ist so relativ teuer. Ist alles relativ teuer bei dem. Und eigentlich möchte ich immer noch Gesundheitszeug kaufen. Aber der ist schon... Ja, für den habe ich kein Geld mehr. Hey! Hey! Ja, sehen wir mal ein bisschen anders aus wenigstens, oder? Und dann möchten wir eigentlich noch zu der Farm rauf. Und ich glaube, da geht da hoch. Hat es da noch etwas zum Fischen gehabt? Hübsch. Was für ein freundliches Gesicht. Hey! Genau, Obstfarm, da habe ich wollen. Nicht da, aber da hinten irgendwo, glaub, gell? Also Kiste gehabt, die haben wir schon aufgemacht, aber da hinten hat es ja irgendwo noch so ein oder andere Ort gehabt, wo wir können go fischen gehen. Und wenn wir in der Haupthöhle dort grad schon so eine Kiste vorgesetzt bekommen, dann müssten wir ja theoretisch auch schon die Chance gehabt haben, zum 5 so Schlüssel zu finden. Nein, Tätowierung, okay. Für da hätte ich jetzt da nicht mehr sowieso lange angeln gehen. Das war jetzt ein bisschen sinnlos gewesen, aber da hätte ich jetzt, glaub ich, auch noch etwas gehabt, gell? Da hätte man einen Silberschlüssel. Gut, aber einer wäre immer noch fehlen für diese Kiste. Die Frage ist, ob ich denn da irgendwann in einer weiteren Folge dann noch weiss, dass ich dort mal noch eine Kiste hätte können gehen öffnen in der Höhle. Keine Ahnung. Dann ja, ich sage, wir gehen mal da noch hin. Und da jetzt 3 Händler gehabt. Und dann gibt's wieder relativ eine lange Folge, aber ich würde einfach noch gerne ein paar Tränke kaufen. Mit dem restlichen bisschen Geld, das ich noch habe. Nur, dass es da auch gesehen habt, wir haben jetzt da wieder einen Hänger. Dann wäre es da gewesen von dieser Folge. In dem Fall gar nicht, ja, in dem Fall sehen wir uns in der nächsten Folge wieder. Und keine Ahnung, wo dass wir den werden starten. Weil ich jetzt da den Hänger habe, aber ich vermute mal vor einem Banditenlager oder so. In dem Fall viel Spaß, vielen Dank, dass ihr dabei gewesen. Bis zum nächsten Mal und man hört sich.